Hallo miteinander, herzlich willkommen zurück bei Spritey Talks. Hello! Hello! So, wir sind dran gewesen, unser Zeug. Oh, da verbrennt, hä? Ja. Wenn wir mal wieder mal ein bisschen Minen gehen. Ja. Ja, ich denke, ja, grabst du mal runter da. Okay. Macht da gerade neben der Mine. Neben der Mine. Jacko muss dir helfen beim Zombie kämpfen. Nicht, sieht gut aus, hast du im Griff. Hä? Gut. Ja, ich schau mal, was wir da noch im Ofen haben. Wow. Was ist das da? Ja, musst du mal schauen. Was, wo? Oh, das ist ein komischer Gang. Oh, geil, klar. Hey, was ist das? Keine Ahnung. Noch nie gesehen. Das leuchtet so komisch. Ich da mal Fackel. Das ist eine komische Lampe. Ja. Sind das so alte Säulen oder was? Keine Ahnung, ich habe es noch nie gesehen. Checker, kommst du auch mal schauen? Mhm. Ja, was ist das da? Ja. Das ist irgend so ein Knopf oder so. Ich drücke mal. Jacko, komm auch. Jacko. Oh, Wow! schnell, komm. Wow. Shit. Jacko, komm. Ah Mann, ich habe das Knopf auf. Das Knopf auf. Ein Knopf. Hey. Wo sind wir da? Ich hab Scheiße, komm mal runter von dem Ding. keine Ahnung, ja. Nein. Nicht so Kür. Ich Jacko hat's nicht geschafft. geschafft. Ja, ah, ja, wo ist schon. der Jacko? Scheiße. Jacko, hallo? Hey, Hallo, nein. Jacko. Ja. Scheiße. Ja, schau mal da auf den äußersten. Ich glaube, auf dem hätte er sollen draufgehen. Versuch's mal einschalten. Okay. Willst du schauen und ich drücke da mal? Ich schaue mal schnell. Hey, Scheiße, ich probier's anders. Nein, was ist los? Das ist eine Frau. Was ist los? So. Nope. Hey. Jacko? Nein, komm, ich probier nochmal. Ja, Ist das Ding kaputt? schnell weiter. Ah, Jacko, halt, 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 halt. Ja, der Jacko. So, letzter Versuch. Nein, Scheiße, was hab ich gemacht? Oh nein, Oh! Oh. Oh, Jetzt haben wir es geschlossen. Scheiße. Nein. Nein, wer bist du? Der Kern Hallo? 53. Gottverdammt. Du bist der Kern. Kern. Okay. Kennst du den Salut, der Jacko? Kern. Kannst du unsere Sprache oder kannst du nur nicken und Ja und Nein sagen? Verstehst du uns? Oh. Er nickt. Aber du bist nicht der Jacko, oder? Oh. Aber das Outfit Hey. gefällt mir, das ist ja ganz heiß. Der Jacko ist irgendwo im Raum-Zeit-Gefüge stecken geblieben. Ja, das sieht fast so aus. Nein. Ja, der wird uns schon finden. Ja, und sonst müssen wir die Maschine flicken. Ja, stimmt, ja. Ja, gespannt, wie du Scheiße. das findest. Wo sind wir überhaupt rausgekommen? Da? Ich habe keinen blassen Schimmer. Da hat es so eine spezielle Doppeltüre und eine Stege, die darauf führt. Okay. Ich muss sagen, ich kann mal da schauen oder Gehen wir da mal schauen. was wagen.